Das mittelgrüne, überhängend wachsende Weeping Moos oder Trauermoos, Vesicularia ferriae aus Südostasien, wächst auch in der Natur kriechend bis überhängend. Ihr bekommt dieses Moos bei uns als In-vitro-Version geliefert. Das bedeutet, es wurde im Labor unter sterilen Bedingungen gezüchtet und ist somit frei von Algen, Schnecken oder sonstigen Schädlingen. Seine überhängenden Triebe wirken im Aquarium absolut faszinierend. Auf Wurzeln und Aquarienfelsen kann man mit diesem schönen Wassermoos tolle Effekte erzielen. Die Wedel sind dunkelgrün und wirken weich und attraktiv. Die Triebspitzen sind manchmal deutlich heller und wirken dann wie hübsche, helle Leuchtpunkte im dunkleren Moospolster. Bei schwachem Licht wächst das Weeping Moos eher horizontal. Unter mittelstarkem bis starkem Licht spielt es seine schöne überhängende Wuchsform voll und ganz aus. Natürlich kann man Weeping Moos auch als Bodendecker auf flachen Steinen aufgebunden oder aufgeklebt nutzen. Das Aquarienmoos hält sich mit seinen Haftwurzeln nach kurzer Zeit fest und wächst dann kriechend auf der Unterlage weiter. Es genügt also ein sich selber im Aquarium zu setzender Baumwollfaden zum Befestigen. Ob in Aquascapes oder im Garnelenaquarium. Das sehr natürlich wirkende überhängende Aquarienmoos wirkt einfach immer. In den Fäden des robusten Weeping Mooses sammeln sich feine Schwebstoffe und Biofilme siedeln sich auch hier an. Beides sind eine Leibspeise für Garnelen und Junggarnelen. Vesicularia ferriae ist ein mittelschnelles, wachsendes, ziemlich genügsames Aquarienmoos. Es braucht nur wenig Licht und wächst auch sehr gut ohne Dünger. Jedoch etwas Dünger und mehr Licht und eine gute CO2-Zufuhr sorgen für etwas schnelleres Wachstum. Die Polster aus Weeping Moos werden durch den überhängenden Wuchs nur ca. 1 bis 4 cm hoch. Trimmen verträgt das Trauermoos sehr gut und verzweigt sich dann auch noch ein bisschen schöner. Am besten saugt man abgeschnittene Triebe direkt nach dem Rückschnitt mit einem Schlauch ab, damit sie sich nicht woanders im Aquarium festwachsen.